Norman Garstin The Rain It Raineth Every Day Mit einem Augenzwinkern ist wohl diese Adaption eines Shakespeare-Zitats aus King Lear des irischen Malers Garstin zu verstehen. In manchen Teilen Irlands regnet es statistisch gesehen an mehr als 220 Tagen im Jahr. In diesem Bild bereits so viel, dass der gesamte Boden mit Wasser bedeckt ist. Eine Mutter im linken Bildteil zieht ihre Tochter zu sich heran, damit sie beide unter dem Schirm Schutz finden. Alle anderen Personen bewegen sich vom Betrachter fort, in den Bildgrund hinein. Zwei Hunde laufen unbeirrt über das Pflaster. Wasser spritzt über die Absperrung. Im Hintergrund die Silhouette einer Stadt, die sich an der Küste entlang zieht. Garstin sandte dieses Werk zur Royal Academy, die es jedoch als zu französisch empfand und nie in ihren Räumen akzeptierte. Tatsächlich aber fängt Garstin die Stimmung des verregneten Tages so gut ein, dass der Betrachter sie förmlich fühlen kann. Eine Verwandtschaft zum Impressionismus ist nicht abzustreiten. Dazu passend schildert Garstin keinerlei Handlung und verzichtet auch auf einen Blickfang in der Bildmitte. Untertitelung des ZDF für funk, 2017